Würdest du kleiner Dachs auf dir reiten lassen? Auf keinen Fall. Kleiner Dachs würde ich nie auf meinen Rücken lassen. Der ist viel zu zappelig. Nein, er ist doch nicht zappelig. Er ist nur schnell und mutig und dadurch natürlich nicht unbedingt ruhig, kleiner Donner. Regenbogen ist sehr leicht. So, als ob mich nur der Wind lenken würde. Wo bleiben Sie? Ich will endlich mal wieder richtig galoppieren. Aber einige der Zweibeiner sind wirklich böse. Nicht alle Menschen sind so gutherzig wie diese drei Kinder da. Da, sie kommen. Ah. Das ist er. Hab ich dich also gefunden. Du bist mir auch schon lange genug entwischt. Ja, kleiner Donner, du bist der Schnellste. Komm, schneller Blitz, den werden wir zeigen. Ja. Wir sind schneller als der Wind, großer Grauer. Das große graue Pferd von dir da hinten. Das gehört mir. Ihr habt es gestohlen. Hm? Das stimmt nicht. Großer Grauer gehört schon lange zu uns. Noch vor dem nächsten Mond gehört mir das große Pferd wieder. Ja. Das große graue Pferd da. Das gehört mir. Für wen hält er sich eigentlich? Wir müssen schnell nach Hause und Scheid sagen. Damit kommt er niemals durch, wär doch gelacht. Warum hat er gesagt, dass es ihm gehört? Weil er ein Lügner ist, wie alle Pferdediebe. Die Geschichte über Großer Grauer hat er doch nur erfunden, um uns einzuschüchtern. Als er zu uns kam, war Großer Grauer ein Wildpferd. Er war schwer verletzt und wäre fast gestorben. Kleiner Donner brachte ihn zu uns, damit wir ihn pflegen. Sieh mal, kleiner Donner. Bei uns ist er wieder zu Kräften gekommen. Oh. Das große graue Pferd da ist meins, verstanden? Ihr seid Pferdediebe, wisst ihr das? Das ist nicht wahr. Diese Pferde sind unsere Freunde. Die Diebe seid ihr. Ich sagte, ich hole ihn mir wieder. Und das tue ich jetzt auch. Pass auf, Regenbogen! Schnell weg! Nein! Lass mich vorbei! Schneller, großer Grauer, schneller! Du darfst nicht hier bleiben. Los, lauf weg! Oh. Wehe, er tut Regenbogen etwas an. Oh. Wo ist dein frecher Freund, hä? Ja! Das hast du davon, du Pferdedieb. Das hast du gut gemacht. Ja, jetzt bist du ganz schön kleinlaut geworden. Siehst du aber viel größer aus. Lass sie in Ruhe! Jetzt bist du dran, kleiner Donner.
Ich hoffe, er hat dir nichts getan. Du bist eine Memme. Hau ab! Oh. Keine Angst. Alles in Ordnung. Yakari passt gut auf. Regenbogen, alles in Ordnung? Halb so schlimm. Es geht schon. Aber mein Knöchel... Wir müssen schnell weiterreiten. Es ist noch ziemlich weit bis zum Lager. Und kleiner Dachs? Ja, natürlich. Wir müssen ihm helfen. Kleiner Dachs, bei dir alles in Ordnung? Geht so. Er war sehr groß. Viel zu groß. Wir müssen etwas unternehmen, sonst entkommt er. Unser Stamm wartet schon. Alle wollen gen Osten aufbrechen. Hab keine Angst, großer Grauer. Ich würde dich nie diesen beiden Schindern überlassen. Pferdediebe. Die Armen. Das hat sie ziemlich mitgenommen. Es war ein langer Tag und vom Lager sind wir noch weit entfernt. Du hast völlig recht. Wir müssen uns einen sicheren Platz zum Übernachten suchen. Ich denke, hier sind wir ganz gut geschützt. Morgen geht's weiter. Ich kann's kaum erwarten, nach Hause zu kommen. Wir dürfen großer Grauer nicht aus den Augen lassen. Die ganze Nacht hindurch. Wir könnten ihn ja auch freilassen. Ja, damit die Pferdediebe ihn schnappen? Das ist doch Unsinn. Das geht nicht gut. Wir müssen Wache halten. Hilfst du mir? Ja, na klar. Du musst dich ausruhen. Schon das Bein. Und morgen wird der Schamane deinen Knöchel behandeln. Den gefährlicheren von den Zweien habe ich vor einiger Zeit schon mal kennengelernt. Ich merkte schnell, wie gemein er ist. Nicht alle Menschen haben so ein gutes Herz wie die drei Kinder. Aufgepasst. Das kann nicht sein. Wir waren wohl zu müde und sind eingeschlafen. Sie können noch nicht weit sein. Ja. Warte mal. Und Regenbogen? Lass sie schlafen. Wir sind zu langsam, wenn wir sie mitnehmen. Ich hätte eigentlich auch gern noch länger geschlafen. Und ich habe Hunger. Wir müssen jetzt Abschied nehmen. Wenn du frei bist, kannst du besser entkommen. Wir würden dich ja nur behindern. Und so werden sie dich niemals fangen, also geh. Ich werde dich nie vergessen. Wo ist das große graue Pferd? Wo hast du es versteckt? Ich habe es nicht versteckt. Es ist weggelaufen. Du lügst! Ich darf nicht dran denken, dass Regenbogen seelenruhig schläft und wir suchen großer Grauer. Diesmal sind deine Freunde wohl nicht da, um dich zu beschützen, was? Also, wo ist es? Sag's mir! Lass sie! Du
spinnst ja wohl. Sie ist noch ein Kind und sie ist verletzt. Lassen wir sie laufen. Das ist völlig egal. Ich will den Grauen. Nein, wir können das Pferd ja suchen. Aber die Kinder lassen wir in Ruhe. Sie haben viel Mut gezeigt. Großer Grauer ist frei. Ihr werdet ihn niemals wiederfinden. Freche Göre. Heya! Es reicht langsam. Lass sie, wir haben keine Zeit mehr. Wir müssen weiterziehen, der Stamm wartet auf uns. Wegen denen ist mir der Graue entwischt. Vergiss dieses Pferd, wir werden ein anderes finden, komm. Keine Angst, es ist alles gut, sie fangen ihn nie. Großer Graue ist schon weit weg. Und was willst du jetzt machen? Dein Pferd ist weg. Als ob sie uns gehören würden. Wir haben dich so vermisst. Willkommen zu Hause, großer Grauer. Mein Platz ist hier. We'll swim around. Pink dolphin. Let's put some bubbles on the... Green turtle. Red lobster. Blowfish. Put some bubbles on the octopus. Blue stingray. Tyrannosaurus rex. Red crab. Orca. Octopus. Wow. Octopus. Shark. Bubbles.